बर्थडे पे कौन किसको क्या गिफ्ट करता है? Ich schenke meiner Frau einen Ring zum Geburtstag. So, NVDA. Was schenkst du Mohit wem zum Geburtstag? तुम बर्थडे पे किसको क्या गिफ्ट करते हो? Ich schenke Okay, Armbanduhr. या Armbanduhr. किसको? mein Freund. Ich schenke mein Freund. mein Freund. ठीक है क्या भाई? NVDA. NVDA. Meinem Freund. Armbanduhr und zum Geburtstag. At the end, you write zum Geburtstag. Okay? Next. Abhishek, was schenkst du deiner Tochter heute zum Geburtstag? Wir schenken meiner Tochter viele Spielzeuge. Viele Spielzeuge. Okay, klar. Rishu, was schenkst du deiner Frau zum Geburtstag? Okay, ich schenke Okay, Rishu. meinen Freund. Meinen Ja, Freund. meinen Freund. Ich schenke meinen Freund. Ich schenke. Freund is masculine. Freundin, okay. Meine Freundin. Ich schenke meine Freund. Okay. Meine Freundin ein Buch. Ein Buch. Ja, klar. Richtig. Next. Wer schenkt was? Okay, जी क्यों नहीं? Ich schenke. meinem Mitschüler Wörterbuch. Zum Geburtstag. Sehr schön. Mitschüler. मतलब अपने साथ वाले कलीग को, क्लासमेट को. Ich schenke meinem Mitschüler also ein Wörterbuch zum Geburtstag. Okay, Sony, was schenkst du wem zum Geburtstag? Ich schenke meinem Freund einen Pflanze. Eine Pflanze. Ja. Ich schenke meinem Freund eine Pflanze. Ich schenke nicht meinem Freund zum Geburtstag. Ich schenke nix. या लेकिन फ्रॉइड पहले आएगा. एनवीडीए का मतलब ही है कि पहले आएगा. Ich schenke meinem Freund nichts zum Geburtstag. कुछ नहीं देता उसको. Okay. Okay, das ist ja auch okay. Ist dein Freund. Antesh, was schenkst du denn? Ich schenke meiner Schwester eine Schokolade zum Geburtstag. Ja, ich schenke meiner Schwester eine Schokolade zum Geburtstag. Wunderbar. Okay, dann Prachi, was schenkst du wem zum Geburtstag? Ich schenke meinen Eltern eine Reise zum Geburtstag. Aha, eine Reise. Wunderbar. Eine Reise zum Geburtstag. Das ist eine gute Idee. Vielleicht würde ich auch so
was schenken. Dann Manish und du? Ich denke, meinem Freund ein Handy Geburtstag. Noch einmal. Ich schenke Meinem Freund ein Handy Geburtstag. zum Geburtstag. Zum Geburtstag. Okay, this is fix. Zum का मतलब है on the occasion of. Rohit. Ich schenke T-Shirt meinem Freundin. Noch einmal. Meiner Freundin. Noch einmal. Ich. Ich schenke T-Shirt. फाल्स. फ्रेंडिन भी बोलना है, टी शर्ट भी बोलना है, तो फ्रेंडिन को पहले बोलना है. एनवीडीए का मतलब ही है कि ये जो डाटिव है ये पर्सन होगा और पहले आएगा. दिस इज डाटिव पर्सन, पर्सन. Ich schenke now Ich schenke meiner Freundin T-Shirt. T-shirt. Okay. Ich schenke meiner Freundin T-Shirt. Ja, klar. Ich schenke meiner Freundin Handy zum Geburtstag. Ja, sehr gut. Okay. Handy nicht, Handy. Ich schenke meiner Freundin Handy zum Geburtstag. Okay. Und was schenken eure Freunde ihnen zum Geburtstag? ये तो आपने बोला कि आप क्या गिफ्ट करते हो, आपके फ्रेंड्स लोगों से आपको क्या क्या गिफ्ट मिलता है. तो mein Freund schenkt mir, या फिर मेरे फ्रेंड ने कभी मुझे गिफ्ट दिया था. सो डाटिव में शेंकन में पर्सन तो डाटिव आएगा ही आएगा, लेकिन मेरे को ये गिफ्ट मिला प्रेजेंट परफेक्ट में. इस habe ना, या फिर mein Freund hat mir zum Geburtstag जो eine Reise geschenkt. प्रेजेंट परफेक्ट से और बना दो इस सेंटेंस. एक एक सेंटेंस सब लोग. Mein Freund schenkt mir, mein Vater schenkt mir, meine Frau schenkt mir, mein Baby schenkt mir, mein Großvater schenkt mir, या फिर mein Großvater hat mir ein Auto zum Geburtstag geschenkt. Vielleicht, also ein Beispiel. Bitte schon, wer beginnt? Mein Vater Mohit, mein Vater, okay. hat mir ein Handy geschenkt. Mein Freund schenkte mir ein Buch zum Geburtstag. aha, प्रेजेंट परफेक्ट में बनाना हो तो das ist auch okay. Mein Freund hat mir ein Buch zum Geburtstag geschenkt. Next. Meine Tochter hat mir einen Geburtstagskarte geschenkt. Okay. Meine Tochter hat mir eine Geburtstagskarte geschenkt. Ja. Heutzutage die Kinder also auch machen selbst kreative solche Karten, na? Wunderbar. Ja, noch jemand? Wer hat Ihnen was geschenkt? Rishu. Dann Rohit. Mein Freund hat mir Ja, Rishu sagt zuerst. Okay, sir. Mein Vater hat mir ein Kuli zum Geburtstag geschenkt. Okay, zum Geburtstag. Einen Kuli. Einen Kuli. Akkusativ. Ja. Zum Geburtstag geschenkt. Ja, wunderbar. Rohit, jetzt. meine Freundin hat mir Armbanduhr zum Geburtstag. Okay, geschenkt. Armbanduhr. Okay? Ja, richtig. Geschenkt, Page 2, na? Am Ende. Sie hat mir
Ein Armband geschenkt. Okay. Anpesh. Mein Freund hat mir ein Hemd geschenkt. Ein Hemd geschenkt. Okay. Shirt gift किया है. Klar. Prachi. Mein Sohn hat mir einen schönen Sari geschenkt. Einen Sari geschenkt. Aha. Gut. Klar. Geburtstagskarte. This is Geburtstagskarte. Okay, dann. Wer ist noch übrig? Sony, hast du schon gesagt? Manish zuerst und dann Sony. Manish. Mein Freund, Ja, Manish. Mein Freund. hat mir ein Motorrad zum Geburtstag geschenkt. Oh, wunderbar. Ein Freund hat Motorrad geschenkt. Wunderbar. Ja. Hoffentlich das ist kein Spielzeug. Ja. Sony. Meine Mutter hat mir ein Kleid geschenkt zum Geburtstag. Noch einmal, Sony. Meine Mutter hat mir ein Kleid geschenkt zum Geburtstag. Ein Kleid geschenkt. Okay. Sehr gut. Wunderbar. Mein Freund hat mir ein Kamm geschenkt. Ein Kamm. Einen Kamm. Einen? Ja, der Kamm है ना? हाँ. So einen Kamm geschenkt. Ganga Gift किया है. Oh. Einen. Ja, das ist auch schon. Sehr schon. Ihr denkt viel. Meine